Bonjour à tous, Guten Tag et bienvenue dans Zollfrei, le magazine du transfrontalier entre Alsace-Vin et Baden-TV. Ce soir au programme, le nouveau stade de foot de Karlsruhe, le musée de l'école et aussi un vendeur de café itinérant. C'est parti. Il est 10h30, Stéphane Kindler arrive sur son lieu de travail. Situé dans la rue, il est sur 4 roues et peut même faire du café. Cet ancien professionnel de l'industrie textile vit désormais de la vente de café à emporter. Ça peut sembler banal, mais Stéphane a travaillé dur pour gagner cette indépendance. En 2010, il demande pour la première fois à la ville de Karlsruhe l'autorisation de vendre du café sur l'espace public. Mais sa demande est rejetée. Suivent 2 années de lutte avant d'obtenir l'autorisation par voie judiciaire. Zum Beispiel, dass ich im Finstal wohne und mein Unternehmen auch im Finstal angemeldet habe und deswegen nicht in Karlsruhe arbeiten dürfte, war mir unverständlich. Auch, dass der Wettbewerb dadurch verzerrt wird, dass ich eben nicht möglich sein darf, war mir auch unverständlich. Darum habe ich immer daran geglaubt, dass ich hier stehen darf. Auch, dass ich eine Gefahr für die Allgemeinheit auf öffentlichem Recht sein sollte oder was auch drin stand, zum Beispiel, dass es eine Verschandelung der Innenstadt sein könnte, ist mir nicht plausibel gewesen. L'autorisation doit être examinée conformément à la législation relative à la circulation, explique l'adjoint au maire. Wir sehen natürlich, dass der objektive Wettbewerb dadurch verzerrt wird. Denn wenn jemand einen festen Laden anmieten muss, dann sind die Ladenmieten gerade im zentralen Innenstadtbereich in Karlsruhe doch immens hoch. Und wenn jemand eben dann seine Ware verkauft, dann muss er diese Mieten umrechnen auf seine Waren. Dann wird er im Grunde mit einem mobilen Verkaufsanbieter. Une offre mobile pratique pour certains, gênante pour d'autres, mais il trouve quand même du soutien. Ja, man sagt halt als Stadt Karlsruhe, wenn man einem die Genehmigung gibt, dann kommen zig andere hinterher. Aber das ist meines Erachtens ja gar nicht der Fall. Man hat zwar gesagt, es gibt Blumenhändler, Dönerhändler und was weiß ich alles, die auch eine Genehmigung haben möchten. Also ich sehe außer den Coffee Bike Shop und einen Würstlebrater sonst niemand in dieser Stadt, der eine Genehmigung hat. Also von daher gesehen kann es ja so schlimm nicht sein. Dass diese Idee natürlich kreativ ist, ist unbestritten. Aber ich denke, da muss man einen vernünftigen Weg, einen Mittelweg finden. Kompromisse müssen von beiden Seiten am Ende gemacht werden. Stéphane Kindler a demandé une licence pour exercer en 16 emplacements. Il en a pour le moment 6. Et voici les premières images du nouveau stade de Karlsruhe, le Wild Park. 35 000 places, 2 parkings, de nouveaux espaces de rencontre et un petit stade amateur. Changement le plus notable, les murs qui entourent l'actuel stade disparaissent. Mais ce point prête encore à discussion. La ville estime le coût de sa destruction à 14 millions d'euros. Wir sind aber gemeinsam mit der Stadt ganz optimistisch, dass wir das im Rahmen des Wettbewerbs, wenn die Angebote der Bauunternehmen reinkommen dann im Laufe der Zeit, dass diese Kosten praktisch inbegriffen sind, dass hier der Auftrag lautet, ein neues Stadion zu den Bedingungen mit dieser Kubatur und den Anzahl der Plätzen, und da sind diese Kosten mit integriert. Da sind wir sehr optimistisch, dass es so ein Angebot geben wird. Le nouveau stade n'était pas le seul point à l'ordre du jour de l'Assemblée générale du club. Le président a tenu à se distancer des fauteurs de troubles des échauffourées ayant émaillé le derby de samedi précédent. Das ist nicht akzeptabel. Wir hoffen nur, dass die Polizei und die Ordnungskräfte die Täter identifiziert, dass sie dann anschließend bestraft werden können. Und das ist genau unsere Haltung. Und da arbeiten wir jetzt mit den Sicherheitsbehörden eng und gut zusammen, hoffen auf Ergebnisse. À l'ordre du jour, le budget également. Le club de foot de Karlsruhe reste dans le rouge, mais la situation se stabilise et les fans se montrent présents pour soutenir leur club. 4500 maillots anniversaires ont déjà été vendus, 1000 de plus que l'an dernier, et Noël approche. La cloche sonne, la classe commence. L'histoire de l'école, voilà ce que vous pourrez découvrir au musée de l'école de Palmbach. Depuis sa création il y a 25 ans, il s'est développé régulièrement. Alle Generationen heranzuholen, denn nicht nur die Oma, Opa oder so, sondern auch die Jüngeren sollen einmal erleben, wie war das früher in der Schule. Und dann kamen immer mehr Themen dazu und durchwandelte sich das Ganze, sodass ich unter dem Motto sage, Abenteuer Bildung, gestern und heute, sehr viel mehr zeigen als nur alte Exponate. Das Museum muss lebendig sein und das haben wir dann versucht im 20. Jahr, recht spät eigentlich, ein lebendiges Museum zu schaffen.
Le point fort, les leçons d'histoire. Sur les vieux bancs d'école, on peut aujourd'hui apprendre à manier la plume comme avant, une expérience qui reste dans les mémoires. Steh auf, wenn du mit mir redest, sprich mit mir in Sätzen und wehe, du kommst zu spät, gib Nachsätzen. Bei mir gibt's Tatzen, den Popo voll, ich geh stehen und. Bin streng. Des manuels et des cahiers vieux de 200 ans, des pièces rares confectionnées à la main avec du fil d'or. Voilà quelques-uns des trésors du musée. Ein Konfirmandenheft, haben wir hier, auch fast 100 Jahre alt. Sehr schön. Bin ich froh, dass die Dame das nicht weggeworfen hat, sodass wir es haben, den Kindern zeigen können und wieder das Erstaunen dann hervorrufen. Aux côtés des classes historiques, les visiteurs peuvent découvrir une exposition sur la technologie ainsi qu'une classe des années 50. Le musée n'est cependant pas encore entièrement rénové. Il manque encore l'appartement des enseignants.